Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Wir befinden uns gerade live im Livestream und nehmen hier jetzt gerade raus das Video auf. Ihr seht auch gerade, der Chat ist mit am Start, der rattert hier gerade durch, der grüßt euch auch. Hallo. Hallo Chat. Und ja, natürlich haben wir heute was ganz Besonderes vor, denn der Chris aka Ignil sitzt hier neben mir. Herzlich willkommen, schön, dass du da bist. Hallo zusammen, freut mich ja wieder dabei zu sein. Heute ein kleiner Meilenstein auf dem Weg zu 700 erstmal die nächste Hälfte geschafft. Da. Ist schon was Besonderes auf jeden Fall. Ich bin total nervös schon. Ist schon was Besonderes. Ich nehme euch mal aus dem Bilde raus. Jetzt nicht, dass euch schlecht wird hier jetzt. So, da seid ihr auch schon weg. Ja, ich hoffe, euch ist nicht schlecht geworden. Und ja, freut mich natürlich sehr. Wir haben ja hier die 600 zusammen zelebriert. Ne? Mhm. Jetzt werden wir die 650 zelebrieren. Ich weiß gar nicht, wie lange das her ist, dass du Stufe 600 erreicht hast. Ist auf jeden Fall wieder schon ein Weilchen. Am Ende Mai war es, glaube ich. Kann sein. Kann man nochmal nachschauen im Nachhinein. Und ja. Genau, also das Video könnt ihr hier sehen in der Verlinkung, so sagt man das, glaube ich, immer. Ja, wenn ich jetzt Bock habe und das einblende, ja. Wenn ich jetzt keinen Bock hatte, dann seht ihr es halt eben schade. nicht. Ja, im Nachhinein dann. Aber das Wichtige ist auf jeden Fall, dass wir heute hier das Achievement erreichen. Du gehst ja nach wie vor jetzt immer noch stark auf Erfahrung, ne? Nur noch. Ja, das ist natürlich, ich erwähne es nochmal, ist keine kluge Angelegenheit. Du kannst es auch sehr gerne sagen, wenn du möchtest. Ne? Es ist für Leute wie dich, die noch in einem realistischen Abstand zum ersten momentan sind, was jetzt momentan gerade der Atze ist, mit Stufe 600, irgendwas in eine 50er ist er, glaube ich. Ja, nee, ich glaube, der müsste schon oder 661 oder so sein. Weiß jetzt nicht mehr ganz genau. 61, 62, so glaube ich. Du bist ja noch in der realistischen Reichweite, der höchste Spieler der Welt zu werden. Jo. Und wenn man dann dieses Ziel kurz vor Augen hat, kann man auch, wenn man das möchte, für sich selbst sagen, jo, ich gehe jetzt hier auf Erfahrung, weil ich noch die Chance habe. Alle anderen, die jetzt, keine Ahnung, Stufe 600 sind oder so, haben nicht mehr die Chance. Ne? Die haben auch schon einen High-Level-Account, aber geht dann bitte auf Gold. Es macht keinen Sinn mehr, auf XP zu gehen. Man macht es halt nur für das Prestige, für das Achievement, für einen selbst, der höchste Spieler in Shakes and Fidget zu sein. Ne? Genau, so ist es. Genau, ansonsten geht weiter auf Gold. Es macht keinen Sinn, auf Erfahrung zu gehen. Es gehen euch zu viele Stats flöten. So, du hast das heute vor. Du hast aber vor, heute keine Dungeons zu machen. Keine Dungeons. Ja, das Ding ist ja, der Chris ist zwar, sag ich mal, nur 649, aber hat noch so viele Dungeons offen, dass er halt noch echt eine sehr, sehr gute Chance hat, wirklich das hier zu meistern, das Ding. Easy auf 8 Level. Lange Sicht. Ganz easy. Easy 8 Level. Und das sind halt 8 Level Unterschied, mit denen er sich halt bessere Quests einheimst, wo er noch mehr XP bekommt, als jetzt eben der Atze, der Stufe 600 irgendwas 50, 60 ist oder so, ne? Ja. Irgendwas in der 60er. So, und da kriegst du natürlich, auch wenn es nur marginal weniger Erfahrung ist, die du pro Quest bekommst, du bekommst sie halt eben. Genau. Ne? Das ist halt eben der Vorteil, wenn man sich halt die Dungeons noch aufbewahrt. Aber umso höher man ist im Level, umso weniger bringt es dann halt auch. Ne? Deswegen sagt man, wenn ihr Dungeon-Pause machen wollt, fangt mit 350 an, endet mit roundabout um die 500, weil umso später ihr nachher dann aufhört, umso weniger lohnenswert ist es nachher dann auch. Jo, das auf jeden Fall dazu. Du willst heute keine Dungeons machen. Nein. Du willst heute, also du hast ja noch ein Stück weit bis 650, ne? Du hast auch gesagt, du willst keine Zeitmaschine machen, weil du keine Zeitmaschine hast. Richtig. Jetzt frage ich dich aber, wie willst du es machen? Du hast wahrscheinlich heute Kalenderlevel ab, ne? Es bleibt da jetzt nur noch der Kalender denn, ne? Ja. Hey! Siehst du? Ich habe nämlich vorhin schon, dein Nachbar hatte nämlich auch schon gefragt, ja Mensch, der will Chris heute Dungeons machen? Wird sich doch gar nicht lohnen für ihn, für seine Strategie, so, ne? Will er Zeitmaschine? Nö, auch nicht. So, ist ja klar, ist ja auch nichts, ne? Gut, dann bleibt ja nur noch das Kalenderlevel ab. Ich muss sagen, auf meinem Server jetzt ist das ein bisschen anders, oder? Weil ich hatte jetzt schon, du hast einen anderen Zyklus irgendwann. Hast du das irgendwann verpasst oder so? Ja, das hatte ich ja gesagt. Ich hatte mal einen Tag ausgesetzt, wo Bad News Ron gesagt hat. Ich habe aufgehört. Ja. Oder ich höre auf, hat er damals gesagt. Und das war für mich so ein Dämpfer. Ich habe mich da mal einen Tag lang nicht angelockt gehabt. Ja. Weil ich da echt aufhören wollte. Und den Tag gedacht, jetzt macht es für mich keinen Sinn mehr. Das ist natürlich sehr, sehr ärgerlich im Nachhinein betrachtet. Ansonsten können wir nochmal vorher, bevor wir das Level up uns holen, nochmal alles durchgehen hier.
Ja, ich blende euch trotzdem, oder ich verlinke euch das Video mal zu dem Stufe 600 Video, was wir hier beide abgedreht haben. Das verlinke ich euch mal. Dann kann man hier noch vergleichen, die Stat-Punkte, ne, die du jetzt hast, die du damals hattest, sind natürlich auch, ich muss sagen, du bist einer der wenigen Leute, die ich auch tracke, von den Basis-Stat-Punkten her, weil ich es auch interessant finde, pro Monat. Und obwohl du so ein hohes Level hast, ich bin ja erst 612 oder so, ich bin ja noch nicht am Gold-Cap, so was die Goldgrube und sowas angeht, dran, sind wir trotzdem schon gleich. Teilweise bin ich sogar stärker, Ja, was das monatliche Goldeinkommen angeht. Und das ist schon krass, auf jeden Fall. Und es macht sich halt eben auch bemerkbar, du warst halt lange Zeit in der internationalen Ehrenhalle, jetzt ist es halt eben dauerhaft dein Nachbar, weil er halt eben weiter auf Gold geht. Ne, soweit ich das sehe hier. Genau. Und ich habe mich runterschießen lassen. Ich habe ja auch dann das Achievement der Schande gemacht. Ja, du meinst das FKK. Ja, FKK habe ich gemacht tatsächlich. Ja, genau. Gleich mal die Chance nutzen und habe ich mich richtig schön runterhauen lassen. Ja. Weil dann bin ich ja so einer, habe ich dann geguckt, der liebe AWF, ne, der kann ja nicht auf 1 sein. Und er hat ja ab und zu mal ein bisschen Gold. Da kann man ja auch mal ein paar Pilze glühen lassen. Na klar. Das kann man mal. Gewinnst du trotzdem noch relativ gut gegen ihn? Ja. Also hatte dein Nachbar letztens noch ausgerechnet, wie die Siegchancen waren. Da war ich noch ganz gut. Ja, ich meine, das ist jetzt schon ein Vorführeffekt. Das ist ja immer so. Ja, machen wir. Ne? Direkt hier. Gold ist nicht verskillt, das heißt, er zieht dir das maximale ab, das maximale Beutegold. Ja, und wie man sieht, er hat halt auch viel mehr Stärke und dadurch hat er da einen Vorteil. Was sagten die Prozente? Na, ich bin irgendwie so bei 60, 65. Aber du bist so weit von der Ehre her, dass du gar kein Gold verloren hast jetzt. Das ist gut. Das ist ja mein Plan gewesen, mich runterschießen zu lassen. Das ist halt eben strong. Ja. So, kannst du jederzeit hier jetzt ihn abfarmen. Und wenn er dich abfarmt, kriegt er halt nichts. Das ist halt bist gemeini auch ein Stück weit. Ja, was denkst du, ich Rang 1 geworden bin? Ja. So. Ansonsten noch die To-Dos heute hier soweit. Ja, Güldenkampf noch nicht gestartet. Hier, das ist auch nicht die Zeit. Wir haben noch eine Viertelstunde. Und ansonsten interessant. Ja, du bist auch gut am Stacken hier, muss ich sagen. Also auch gut am Horten. Ja, 9 Millionen, dann hat man alles auf 20. So lange warte ich noch. Das decke ich auch so ein bisschen. Kann man aber jederzeit eigentlich nehmen, so, ne? Ja. Das ist ja, jetzt hast du ja schon mit der Stufe. Man plant ja schon, wenn man auch mal irgendwann Videos machen will, dann will man gleich alles auf einmal machen, weißt du? Und ja, dann guter Call an der Stelle. Ja, ansonsten, weiß ich nicht. Willst du? Ja. Hast du Bock? Ich überlasse dir natürlich den Mausklick, ne? Das ist ganz klar. Ich gebe dir mal hier die Maus, hier nochmal für die Kamera. Hier, der Chris darf sein Level-Up natürlich auch abholen. Ganz klar. Das ist natürlich selbstverständlich. Jetzt muss ich Gold trainieren. Das ist mir halt. Da muss auch alles perfekt sein. Ja. Oh, das triggert bestimmt wieder die Leute. Ja, ungerade Zahlen. Ja, haben wir jetzt schon mal gehabt. Gerade ist so. Ich finde es halt total. Immer noch nicht. Na doch, es geht ja gleich hoch. Okay, das hat ja immer so einen Zeitversatz. Habe ich heute schon halt gemacht. Geht den Angriff nicht? Ja, abholen. Na, das mache ich ja nicht mehr. Das ist ja Quatsch. So. Was steht da im Chat? Ne, ist jetzt nicht für das Video. Ach so, okay. Ist nicht für das Video relevant, sag ich mal. Falls ihr noch Fragen an den Chris haben solltet, könnt ihr sie jetzt auch hier stellen. Dann nehmen wir die auch gleich ins Video mit rein. Ja. So, dann holen wir uns erstmal 650. Mach das. Er hat's nicht gemacht! Warum macht das nicht? Achso, ich muss ja abholen. Alter, wie lost war das denn jetzt? Das war ganz schön lost. Digga, das war aber jetzt richtig lost. Kennst du das nicht auch? Ich hab gedacht, will er jetzt trollen? Nee, kennst du das nicht, dass du Muscle Memory einfach immer online gehst, klick, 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 klick und dann machst du alles mit Enter und irgendwas und dann, wenn du es mal nicht so machst, dann klappt es dann plötzlich gar nicht mehr. Das war jetzt aber hier... Also, ganz ehrlich gesagt, eigentlich achte ich auf so einen Quatsch ja gar nicht. Ich habe jetzt ja auch so getan, hier, wow, Level Up, aber es war ja schon letztes Jahr so, wo ich dann, danke übrigens auch an den Chat, wo ich dann 600 wurde. Das war so das erste Mal seit irgendwie gefühlt 300 Leveln, dass es für mich dann mal wieder was Besonderes war, weil man klickt so die Levels runter, ich kriege das oft gar nicht mit. Ich weiß noch ganz genau die Situation, du hast damals Stufe 600 erreicht und wolltest dieses Vorschaufenster sofort wegklicken, aus Muscle Memory Reflex halt so, ne? So. Und da habe ich auch gesagt, Digga, du musst das doch erstmal zelebrieren hier, ne? Du musst doch erstmal ein bisschen feiern hier, wollt gleich weiter durchstarten. Aber diesmal ist es ja auch schön, ne, mit dem Elevator-Hintergrund und so. Stimmt, passt auch zu deinem Goldrahmen und alles.
Ja, Und das waren das nicht auch mal so Sachen? Haben wir da nicht auch in irgendeinem Stammtisch oder so drüber gesprochen, dass sie auch mit Hintergründen oder so mal was machen können? Ja, Und kurz darauf kam das im Elevator. So mit. wer weiß, wird mal wieder Zeit für einen Stammtisch, wa? Ja, das merkst du. Ja, Stufe 650, wow. Jo. Das wird auch mein nächster Meilenstein werden, denn. Ja, dauert natürlich immer eine Weile. Man sieht ja jetzt 1 Jahr, 3 Monate. Und Das dauert, ja. Und da vor allen Dingen war- bei mir noch länger, weil ich auf Gold gehe. ja, erstmal das noch. Und außerdem waren ja auch diese 3 gekauften Level noch dabei. Mhm. Mit dem Bug zusammen und alles. Ich denke mal nicht, dass es sowas in der Form auch nochmal gibt. Ja. Daher gehe ich schon davon aus, dass es jetzt immer so 1,5 Jahre dauern wird, bis man dann 700 ist. Darf ich auch weitergehen? Na klar. Okay, ich lasse noch einmal. Okay, nochmal durchlaufen. Das war nochmal wichtig für mich nochmal. Dieses Glänzen, so Ja, was das glänzt immer- einmal rüber. Ja, wollte ich nochmal gucken. Was habt ihr eigentlich? Ah, ihr seid auch bei der Unzähligen. Ja. Okay, ist ja dann für dich perfekte Voraussetzung als XP-Spieler. Würde es dich arg nerven, Mhm. wenn du jetzt irgendwie eine Gilde hast, wo jetzt, sag ich mal, keine Ahnung, die weniger aktiv ist und seid ihr jetzt bei 16 oder 17-Köpfiger? Ja, das würde mich richtig. Wäre auch ein Grund für dich, die Gilde zu wechseln? Mit deinen Zielen, die du hast? Also ich sag mal so, das ist schwierig. Das ist eine gute zu Frage sagen. jetzt, ne? Weil es gibt in der Gilde schon so einige, wo ich sage, wegen denen spiele ich, aber es sind jetzt auch nicht so viele. Dein Nachbar ist so, ich nenne ja auch mal meinen Homie, ich habe auch ihm schon mal ein oder andere Sub oder so mal geschenkt auf der anderen Seite. Ne, und Pornhub. richtig. Also was macht man denn sonst? Man spielt ja Shakes and Fidget nur mit einer Hand. Man hat ja genug, klar. was man dann nebenbei noch machen kann. Daher, ja, da habe ich auch noch ein bisschen Krempel. Und die sind ja auch überhaupt nicht trainiert. Nee, dadurch, dass du die ja eh nicht benötigst. So. Nicht, ja. Und wenn ich dann die Dungeons mache, bin ich dann so stark, dass ich die sowieso alle face roll. Ja. Wo war ich jetzt gerade? Genau, also mit deinem Nachbar, er ist so mein Homie. Und ich sag mal so, wo es ihn hinzieht, wird es wahrscheinlich auch am Ende dann mich hinziehen. Mhm. Ich würde es halt schade finden, so Aber- Elfinchen, Hellreader und so. Ich meine, ihr seid Ja, sowieso ja. die Top-Gilde, wo willst du noch hinwechseln? So, ne? Auf dem Server nicht, da du geht es hast- eher um Server-Merch. Ja, genau, in Zukunft dann. Ne? Ja. Aber wenn man sowieso am Maximum ist mit der Ritterhalle und Gildenpad und so, was willst du denn noch mehr? Ne? Also du hast ja kann alles nicht dann mehr quasi. So, kriegen, ne? Genau so Ja. ist es. Frage kam auf mit Level 700. Sehen wir uns wieder, oder was? Ja, klar. Das ihr denn? ist doch mal eine Ansage. Und nochmal eine Frage von mir. Du hast es schon mal so ein bisschen, glaube ich, beantwortet, aber nochmal für die Allgemeinheit. Mhm. Wann hast du vor, deine Dungeons zu nehmen? Oder soll das erstmal noch so ein bisschen taktisches Geheimhalten sein? Ja, also so lange wie es geht, muss ich ganz Ja. ehrlich sagen. Wenn Playa in 10 Jahren sagt, jetzt ist aber Zeit, jetzt machen wir die Server dicht, dann werde ich sie machen und dann gucke ich mal, wo ich stehe. Und wenn sie es nicht sagen und ich die Chance habe, wenn ich die Dungeon mache, dann der Levelhöchste zu sein, dann werde ich sie wahrscheinlich auch machen. Naja, gut. Das ist, denke ich mal, Ja. nochmal. Also es gibt keinen Zeitpunkt, wo ich sage, oh, jetzt mache ich es. Es gibt nichts Festes. Es ist entweder, wenn sie sagen, jetzt ist Schluss, oder wenn sie sagen, jetzt ist ein gewisses Level Maximum und ab dem sinken die XP pro Level nicht mehr. Ja. Dann kann ich es ja auch machen, wenn Dann sie da kannst ein du Cap machen. festzuhören, weil ansonsten würde es ja immer weiter runtergehen und mit Level 700 oder so kriegt man dann vielleicht Quests, da kriege ich nur noch irgendwie 10.000, 20.000 Erfahrungen. Ich habe ja jetzt schon Quests mit 47.000 Erfahrungen in 2,5 Minuten und das geht ja rapide runter und deshalb bin ich der Meinung, wird es da irgendwann mal so ein Cap geben und danach heißt es dann, wer am längsten durchhält. Ne? Da muss man eher dafür sorgen, dass es dann noch genug Nachkommen gibt, dass man den Account weiter vererben kann in die nächste Generation, aber da wird es bei mir schon schwierig. Ne? Ja, aber das ist ja auch nicht ganz erlaubt, ne? Dann nach den AGBs dann auch. Man darf seinen Account nicht vererben, das ist ja interessant. Ja, das ist ja auch eine Weitergabe so, ne? Mhm. Also wird es noch ein bisschen dauern, bis du mir dann aufs Maul haust, denn. Da Ja. bin ich noch ein bisschen vor dir verschont, denn. Mhm. Das ist gut zu wissen. Gut, dann kann ich mich noch ein bisschen in Sicherheit Genau, wiegen. dort denn. wird nicht gekillt. Ja, genauso wie Derafi mich auch schon übelst lange aufgespart hat. Ich Ja. weiß auch nicht warum. Ja, aber ist ja auch irgendwo strategisch klug, sage ich mal, das so spät wie möglich zu machen. So vom Ding her. Naja, auf jeden Fall soweit so gut. Ich beglückwünsche dich zu Stufe 650. Vielen Dank. Ich blende nochmal zum Schluss hier den Chat ein. Und von meiner Seite aus war es das, denke ich mal, soweit. Ich weiß jetzt nicht, wie lange das Video geworden ist, werde ich dann im Nachhinein sehen. Auf jeden Fall über 10 Minuten wird safe gewesen sein. Von daher, das ist immer so meine Standardlänge, die ich dann immer so einigermaßen einhalten möchte. Ne?
Und ja, falls du noch irgendwas haben solltest, irgendwas sagen solltest, dann sag's. Von mir war es das soweit. Mein Gast hat sowieso immer das letzte Wort. Deswegen von mir aus verabschiede ich mich. Haut rein und bis zum nächsten Mal. Also ich bin gespannt, ob ich heute wieder das letzte Wort habe. Ich werde nichts mehr sagen. Das Okay. war's. Ansonsten, ja, sonst hat mich natürlich wieder gefreut, hier mit euch dabei sein zu dürfen. Und es ist ja schon immer was anderes, wenn man das auch mit einer Community so ein bisschen zelebriert. Ich hatte ja vorhin schon gesagt, meistens nimmt man das gar nicht für so was Tolles wahr. Daher macht es mir immer wieder Freude, wenn ich dann auch sehe, dass andere da so ein bisschen mitfeiern, sage ich mal. Daher hat es auch garantiert deutlich mehr Spaß gemacht, als wenn ich jetzt irgendwie alleine im stillen Kämmerlein den Klick gemacht hätte. Daher war mal wieder eine Freude und wie gesagt, bei 700 bin ich dann natürlich auch wieder dabei, aber das wird ja noch 1,5 Jahre dauern. Daher, danke, dass ihr dabei wart. Macht's gut. Ja, Tschüss. er sagt nichts mehr. Sonst sage ich immer noch dieses Tschüss, so, weißt du, und dann habe ich trotzdem wieder das letzte Richtig. Wort. Aber das wollte ich diesmal nicht machen. Ja, siehst du, haben wir gleich das Video für morgen gesichert.